Hallo, heute dreht es mal um Figuren. Zum Beispiel um diese geht es heute mal. Die ist voll bedruckt und beweglich. Das, was Lego ja nicht hinbekommt. Schade eigentlich ohne Gesicht. Die Hände sind aus Gummi. Der Rest ist aus Plastik. So, und das ist das passende Set dazu. 6 Bauschritte. Das Rot scheint normal zu sein. Man kann es auch zum Schlachten nehmen. Da ja so wenig Teile sind, kann man sich auf einmal alles voll ausschütten, hinlegen und dann geht das los. Lego hat ja auch so ein ähnlich rotes Ding. Nun weiß ich ja nicht, ob beide gleich sind vom Aufbau her oder ob hier ein Schaltgetriebe ist drin, das weiß ich nicht. Vielleicht kann man auch beides kombinieren und so würde die Maschine dann aussehen. Das ist dann Step 1 mit Typenschild, Teile drin erklärt. Da ist nochmal die Figur zu sehen. Hier ist das Visier, schön klar. Das sind die Sticker dazu. Hier ist nochmal das Typenschild, was aufgeklebt wird. Scheint auch alles in Deutsch geschrieben zu sein. Hier. So, und das ist dann die Bauanleitung dafür. Was dann gebaut ist, ist ausgegraut oder ausgesättigt, je nachdem. Kann man sehen, wie man will. Das ist der Stand. Da ist das Produkt fertig. Sogar mit Teileliste. Und diese Maschinen gibt es noch davon. Plus, minus 50 Euro. Ich kann mich da auch irren. Ich weiß es nicht, wo der Preis liegt bei diesen Sets. Ich glaube, das ist auf jeden Fall billiger wie von Lego.